Jungs, geht los, seid ihr ready? Auf den Fuf, Brothers. Da sind wir. Doppel B, Doppel B, Doppel B, Doppel B, Doppel B, Doppel B. Ich glaube, ihr seid bereit. Ist gut. Yes. Es geht los. Sind die Jits da? Putzke, sind die Jits da? Ja, stabil. Ja, die Technik. Die Marburg Technik, übernimmt. Die Technik ist am Start. Yes. Hey, hey. Die Burg des Kinkerlitz, den Jungs. Geh in die Mitte. Hier. Hey. Bis zum Anschlag durchgeladen. Eis ist Kälte. Hoof Brothers im Schützengraben. Jagen Beute mit dem Bajonett. Stichfest. Verbannte Maxil. Ich sag, wie tief ich drin steck. Subtil agieren im Untergrund. Menschen hungern. Kinderarbeit. Noten nehmen kein Blatt vom Mund. Danke Gott, wer ist das schon? Im Keller stapeln Leichen durch das Pentagon. Alte Männer ficken, wen sie wollen. Ich sah Schindlers Liste, verblendet durch die Flimmerkiste. Keine Kinkerlitzchen, Leg Min am Waldweg, das große B zerreißt sich wie ein Wolf. Im Schafspelz, getarnt und unentdeckt. Yeah. Bauern auf dem Schachbrett, nur ein Mittel zum Zweck. Ich geh die Schritte für Rap, denn du solltest schnell wegrennen. Wenn Mr. Sob das Sample Job gibt, geb ich nur mein Bestes. Bulletproof, ich bin protected. Hohe Quali 1A, zielsicher yeah. Wie Sniper. Doppel B connected bis Jamaika. Bitte wag es nicht, stell dich mit mir auf eine Stufe. Denn jeder weiß, dass ich für Hip-Hop lebe, brenne oder blute. Bleib stabil, was für Beef. Wir bleiben produktiv, aggressiv auf dem Beat. Keine Popmucke, niemals. Ich seh keine kredibile Street, du bist ne Dorfnutte. Bist in der Chorgruppe, doch du bist nicht Jesus. Nur weil der Pfarrer dich bumst, ich hab den Glauben verloren. War sehr lange abstinent. Mein Album droppt wie das Neue Testament. Überall Feuer und Flammen, alles brennt nah, fallen wie in Vietnam. Ich zersäge deinen Stammbaum. Deine Mama wird und dein Papa muss das anschauen. Klick, klack, schieß den Wichser weg. Klick. Er hat es so gewollt. Doppel B, der Panzer, der dich einfach überrollt. Du bist tot. Ich geh die Schritte für Rap, denn was soll mir sonst helfen? Ich bin am Scheideweg. Soll ich die Scheiße weitermachen oder einfach gehen? Bleib nicht stehen, ich fick auf Klicks, Bildschirms oder Fame. Mach keine Thriller-Videos oder TikToks vor meinem Leben. Nein, ich hinterlasse das Besen rein. Das Bett deines Mädchens mein. Sie kennt mein Rap und wenig später folgt der nächste Streich. Heißt, wir praktizieren Nächstenliebe. Meine Texte alle tankbasierte Lebenskrisen. Abgehängt wurden wie viele, doch will nicht sein wie sie. Nee, ich bin vom Mars gedrängt zum Gegenschießen. Und deshalb sag ich niemals, schau mal, ich bin Rapper. Der Glutamin führt das meistens zu Gelächter. Echt, Mann. Deine Texte inhaltslos, meine auch. Doch der Unterschied ist, dass man mir meine glaubt. Ist okay so, du siehst Steine nur bei Playmo. Das ist kein Rap, du machst Popmusik, du Emo. Yeah. Ja. Doppel B ist im Gebäude, meine Lieben. Marburg ist da. Alle mal näher kommen. Komm mal näher. Kommt dran, kuscheln. Ja. Geil, dass ihr da seid, Leute. Ja, Mann, wir lieben euch. Oh, shit. Yeah. Geil. Marburg ist hier. Yeah. Hier. Marburg lebt. Ha. Marburg lebt und Hip-Hop lebt. Seid ihr da? 4 Euro, 6 Bier, 7 Sachen packen und ein Rack hier. Bin ready, doch das klappt nicht. Mit Handy vor dem Penny, du Shampoos im Hotel. Danny, Rechnung zahlt dein Daddy. Ist getickt-tack, das Schicksal gibt dir nix ab. Ist, was du kriegst, Wein. Jeder von uns mitmacht, du Fisch, ich. Spring mit dem Kopf ohne Sinn. Kopfsprung in die Schüssel, keine Milch. Leichter Film auf der Haut, Schweiß tropft ins Getränk. Der Bass wummert, ich hab Kummer. Weil unter paar Milliarden hab ich hier mein Herz geschenkt. Fuck, quetsch es aus, schmeiß es weg, als wär's Müll. Was hat Werte? Alles so fake wie deine Chain. Bleibe stehen, Feinde gehen, Krisen kommen. Ich hab Bewältigungstalent, ich bin resilient. Was lernst du in der Schule, außer cool sein für die Gang? Digga, Filter übers Leben und es glänzt. Und es glänzt. Filter übers Leben und es glänzt. Und es glänzt. Filter übers Leben und es glänzt. Ja, es glänzt. Filter übers Leben und es glänzt. Und es glänzt, yo. Alles, was ich mache, hat schon immer Hand und Fuß gehabt. Doch die Frage bleibt, was hast du gemacht? Es tut mir leid, aber du hast nie dazu gepasst. Die Tür hast du zugemacht. Alles, was ich mache, hat schon immer Hand und Fuß gehabt. Doch die Frage bleibt, was hast du gemacht? Es tut mir leid, aber du hast nie dazu gepasst. Die Tür hast du zugemacht. Nächste Nacht, nächste Flasche, nächste Feier, auf die wir gehen. Und wenn ich ehrlich bin, dann werde ich langsam müde, Atze. Müde von den Fratzen, müde von dem Schnaps. Ziehen hilft vielleicht, doch das hält nur für eine Nacht. Wenigstens
kurz wach gemacht. Wach gemacht. Und in Anbetracht dessen ist ein bisschen Stimmung angebracht. Aussichten sind mangelhaft, nicht lang bis die Krawatte platzt. Doch bis dahin wird die Zeit der reinste Affentanz. Angespannt wie eh und je, gestern Sonne, heute Schnee. Wenn du fragst, wie es mir geht, sag ich meistens schon okay. Denn für Diebnis habt ihr Opfer eh kein Ohr. Nehmt eure Rollen ein und spielt mir etwas vor. Komm. Aus und ein, damals das Haus beim Heim. Heute woanders zu Haus drauf und immer noch allein. Damals als Grenzen testen. Ein Stück weit all die Ketten sprengen. Alle gegen uns und wir gegen den Rest der Menschen. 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 Komm Jungs, wir gegen den Rest der Menschen. Alles was ich mache hat schon immer Hand und Fuß gehabt. Doch die Frage bleibt, was hast du gemacht? Es tut mir leid, aber du hast nie dazu gepasst. Die Tür hast du zugemacht. Alles was ich mache hat schon immer Hand und Fuß gehabt. Doch die Frage bleibt, was hast du gemacht? Es tut mir leid, aber du hast nie dazu gepasst. Die Tür hast du zugemacht. Die Tür hast du zugemacht. Ja, Jungs, geil, dass ihr so gut drauf seid, Mann. Ihr seid zu krass, Mann. Ja, Mann. Applaus für euch selber. Ey, viel zu geil, Mann. Viel ja, zu Mann, geil. Ihr seid geil. Ihr seid geil. Ihr seid geil. Ich würde sagen, wir machen direkt weiter. Ist anstrengend, okay, als man denkt. Ist ganz schön heiß. Mann. Okay, okay, okay. Den, ja, den kennt noch keiner. Da wird gespittet. Okay, der ist neu, Jungs. Der ist ganz neu. Vier Rapper, hör zu. Yeah, ey, yeah. Ey, ey. 83 bin am Bocken für die Clique. Voller Frotze gehst du boxen. Ich hab Sex mit deiner Moss, bin so echt. Du willst so ohne Kondom mit mir ficken? Gib mir Kohle für die Strophen, ja, dann holst du das Spitten. Bin inmitten meiner Träume schon ganz oben gewesen. Level tief, wenn es jetzt gar nicht versucht. Ich denk mir, wär ich noch mal jung, wär ich heute schon viel weiter. Hab keinen Bock mehr, was zu schreiben, doch ich mach es noch. Mazeltopf für immer jung wie Karel Gott. Ich bin im Flugmodus geblieben, denn die Scheiße lässt mich nie wieder los. Zu hoch, du musst jetzt kriechen, ich blick höher als ihr alle. In meinem Kopf bin ich schon frei, du wärst viel lieber tot. Das Leben kann mich brechen, bin im Autopilot. Ich krieg nichts mit, hört die ganzen alten Tracks aus meiner Dropbox. Schreib formeller, wann das Rap-Tip kommt und er sagt mir, das kommt noch, ist ein Meme geworden. Keiner macht mehr echten Rap, alle singen auf Autotune und müssen Codein besorgen. Alle sind am Koksen, find ich uncool. Denk ich statt Rapper lieber clean geworden. Ha, ich mach Beats, du machst dir Sorgen, weil dein Leben nicht so läuft, wie du es gern hättest. Ja, vielleicht liegt's an Tabletten, Bekannte gehen schon wieder in die aber selbst mit Therapie ist nichts zu retten. Nein, da willst du nicht drin stecken. Nein, da willst du nicht stecken. Spür den Druck in der Brust nach 20 Zigaretten. Ich will rappen deine Texte, Kinderkacke. Was willst du mir damit sagen? Was? Dass du meine Freundin fickst, müsste sich damit doch, das ist schlichtweg gelogen. Wie alle deine Strophen, SEC und Zoo berichten von der Gegend. Wir berichten das Leben im Elend, ein Geben und Nehmen, umgeben von Seelen, die reden und reden, aber davon nichts machen. Scheiß auf deine Motivation. Du willst Ruhm, aber deine Munition geht dir aus. Ich bin immer geladen. Wer will das Feuer löschen? Ich bau weiter Beats, die sich alle wünschen. Deine Klinge nach nem Baukasten. Wunder dich nicht, wenn ich Frauen auslachen. Du gehst auf den Sack wie Bauchtaschen. Mama hat gesagt, du musst aufpassen. Doch ich war naiv, hab nicht drauf gehört. Hab mich instinktiv selbst zerstört. Ich bereue nichts, denn alle deine Taten machen dich zu dem, der du bist. Denn alle deine Taten machen dich zu dem, der du bist. Ja, ja, ja. Was bist du und was bist du nicht? Zu viel Fehltritte. Rückschritte geh ich langsam fehlerfrei. Kompetent, ich sag, das soll das Leben sein. Krisen wirken Momente häufig wie eine Ewigkeit. Das Gegenteil von allem, Schicksalsschläge treffen jederzeit. Es ist krähenreich, niemals macht das Leben frei. Ich taumel durch die Stadt und ich trinke, bis die Leber reißt. Ich berausch mich, die Texte schreibe ich nebenbei. Ey, und ich denk an die Vergangenheit. Warum kann ich alles, was vergangen auch vergangen sein? Und warum muss denn jeder Anfang bitte auch ein Ende haben? Ich mach das weiter, ganz egal, was all die Menschen sagen. Ganz egal, wie es weitergeht. Ich sag es doch, bin am Scheideweg. Es ist so viel passiert, wir können nicht einfach gehen. Ich steh wie eine Felswand. Das ist kurz wie ein Rembrandt. 100 BPM, Mann, ich schwenk ab von Stress und von Drama. Vernetzt wie die NASA. Nenn es ruhig Karma, für mich bleibt es ein Zufall. Du redest und laberst, du elender Versager. Was ist dein Antrieb? Für was gibst du dein Blut, Mann? Ich bin es leid, es ist die Stimme einer Minderheit. Die Stimme, die uns antreibt, schon damals seit der Kinderzeit. Und wenn du willst, geh mir den Weg zu zweit. Ich schreib nur Geschichten, die das Leben schreibt. Ja, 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 hu! Yeah. Jungs, Jungs, Jungs. Bo, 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 bo! Marburg lebt! Okay, komm. Stimmung! Ey, ey! Doppel B! Doppel B, Doppel B, Doppel B, Doppel B, Doppel B, Doppel B. Yeah, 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 yeah. Okay, Rotlose nice. Kunst, den kennen wir alle. Ja. Oh, kennt den Track? Kennt jemand den Track? Niemand kennt den Track.
Es hat sich einiges geändert, doch das Ziel ist das gleiche. Manche Freunde bleiben immer, manche bleiben auf der Strecke. Ich kenne meinen Platz von Anfang bis Ende. Alles selbst gemacht, scheiß auf Bremsen. Keine Grenzen, weil wir uns kennen und ergänzen. Kleine Beträge für die Kunst, unter uns keine Verräter. Gib mein Leben für die Jungs. Ich will Geld haben, Geld stapeln, Geld in anderen Staaten packen. So wie Oligarchen, so sehr sein, wie die da oben sind. Scheiß drauf, wer wir früher waren, damals ging's um Drogen. Heute geht's um mich, will nicht werden wie Idioten, die in 10 Jahren die Schuld nie bei sich suchen, sondern denken, dass das alles an den anderen liegt. Split meinen Grips, ja dein Leben ist ein Clip. Auf XNXX gibt mir nix. Ich trick so wie Kids, wenn's nicht klappt, trifft nicht der Blitz, ratzfatz, geht's bergab, steigt der Druck, bis du platzt. Ach was, richte meine Blicke auf das Wesentliche. Alle meine Schmerzen, tiefe Seelenstiche, die ohne Hilfe schwer verheilen. Ich bin nicht deiner Meinung, denn ich sterbe nicht allein. Jage einen Augenblick, jage nicht die Zeit. Spring auf keinen Zahn, ich will Geld und kein Hype. Es hat sich einiges geändert, doch das Ziel ist das gleiche. Manche Freunde bleiben immer, manche bleiben auf der Strecke. Ich kenne meinen Platz von Anfang bis Ende. Alles selbst gemacht, scheiß auf Bremsen. Keine Grenzen, weil wir uns kennen und ergänzen. Kleine Beträge für die Kunst, unter uns keine Verräter. Gib mein Leben für die Jungs. Jo, mein Kopf ist vernebelt, ich häng besoffen in der Gegend. Ich verrotz meine Knete und geb mich offen überheblich. Was wir hoffen, das vergeblich. Ich koste alle Früchte dieses Paradieses. Was kostet schon ein Leben in einer Welt, in der das Prahlen in der Mode ist? Eine Scheinwelt, ein Scheinfeld. Willkommen in der Oberschicht. Der eine lebt von Kleingeld, der andere hat eine Million. Es kommt drauf an, wen du wie und wo reinlegst. Abgezogen, ein Schaffen für einen Mindestlohn. Die da oben spielen mit Leben, als wenn's Pokémon. Sagen keine, mach den Drogen, was ne Ironie. Burnout auf der Arbeit und die Krankenkasse zahlt dein Speed. Damit du funktionierst, so läuft das hier schon ewig. Gesellschaft, Zirkus heißt Leben in einem Käfig. Ich kenne halt deine Freunde und die Länge deines Penis. Also gib dich keine Illusionen. Rauskommen geht nicht. Rauskommen geht nicht. Geil. Wir haben hier irgendwie ab und zu so eine kleine Rückkopplung. Ja, ein bisschen Rückkopplung. Irgendwie ein bisschen Rückkopplung ab und zu. Ich komm gleich über Mann! Ja, heiß, Jungs. Ey. Jetzt. So, jetzt geht's Wer richtig mag ab. Hier Bier? Ihr wollt Na Bier? Dann, kriegt Junge, ihr Bier. Es wird so kaputt. Ja. Oh. Ich will Schlamm sein, zwar verloren, aber dafür fick ich ganz geil. Steck den Schwanz rein, egal wie sie heißt. Tittens auf Beats bauen ist bei mir eine Krankheit. Ach nein, vielleicht werd ich dumm von Drogen. Doch ungelogen, mir geht's gut dabei. Meine Augenringe küssen längst den Boden. Ich rauche Kippen, bis ich tot bin. Am nächsten Morgen hab ich Atemnot. Scheißegal, ich werd das wiederholen. Die achte Flasche ist kein Grund zum Aufhören. Da geht's jetzt los, das nenn ich saufen. Nach 20 Flaschen lauf ich blau nach Hause. Fick dein Leben, du Nutten. Gang, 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 dein Produzent ist am Kochen. Ey, ey, doch spucke mir die Suppe. Unser Bass pumpt laut. Dein Held, weil dein Ingenieur furcht. Uff, bin im Suff. Komm mit D-A-T-S-O-N-L. Wurzen, Doppel-B, bis nach oben, ey. Gib uns Kohle, ey. 2K in der Gesicht, wir an der Laguni, ja du weißt wie es ist. Ja, du weißt, wenn ich fick. Standard-Dank zum Glas, ey. Samstags auf den Hart, ey. Kampfwach macht, ey, dich häng am Glas. Bier. Standard-Dank zum Glas, ey. Samstags auf den Hart, ey. Kampfwach macht, ey, dich häng am Glas. Bier. Einen Pferd meinem Herz, ey. Was willst du noch mehr? Aha. So wie ein Pferd, nur vom Durst, da hab ich mehr. Hinterher, geringverdiener Shit und kein Schwerbildmillionär. Hemd raus wie ein Justus, Trapp ist dein Geruchswunsch. So wie ein CV, Doppel-B, das ist doch kein Freebeat. An wie Freedy, viel zu cheesy. Jeden Tag, ich bin voller Hass. Ich belüge meinen Arzt, weil ich Lungenpfeifen hab. Aber kein Bock auf Medikamente und kostet nicht mal die Hälfte. Sollte wie ein Mann da. Ja. Und ich penne auf dem Flur. Standard-Dank zum Glas, samstags auf den Hart. Krampfwach wacht, denn ich häng am Glas. Bier. Standard-Dank zum Glas, samstags auf den Hart. Krampfwach wacht, denn ich häng am Glas. Bier. Bin laut mit der Bande, bekannte Gesichter hängen an der Tanke, geben sich die Kranke. Danke. Blankes Konto, aber Tatendrang spiel ich den harten Mann, du dummer Otto. Linien im Bus, Spiritus, es muss boxen, so laut du kriegst den Tinnitus. Leben nicht gesund, ach was, alles gut für die Libido. Geh auf Risiko, russisch Roulette, dreh die Trommel, denn was hab ich groß zu verlieren? Motherfucker, fick mein Hirn.
mit Kippen und Wodka. Knock out die Boxer, kotz auf das Kopka, mach dich mal locker. Ist alles entspannt, alles easy. Zieh den Stock aus dem Arsch und bau dir nen Blunt, zünd ihn an und verpiss dich. Ey. Ich bin high wie ein Rooftop, smooth wie ein Moonwalk. Du begehst Rufmord, bald ist von Snoop Pisser. Bleibe fresh, so wie Rizza. Du babbelst und babbelst und sicher, du bist nicht überzeugt von den Sachen, die du sagst. Ich trinke ein Zickpack und schreibe die Parts. Bin trinkfest und heilig, als wär ich der Papst, Bitch. Bier. Ja, Mann! Danke. Ey, Jungs, okay. Schwieriger Heiß. Ihr seid so geil, Mann. Vorbei. Okay, Jungs. Ja. Ey, die Oberschicht. Ja. Danach. Dicker Schädel und ich sitz auf meiner Fensterbank. Ich frag mich, wie ich das beenden kann. Reste auf dem Tellerrand, besser drauf, nur für ne Nacht. Narben auf den Händen drauf, blende aus, dass ich nicht denken kann. Das Beste kommt am Ende, alles nur geschwätzt. Lebt im Moment, weil besser wird es nicht. Ich bin kein Pessimist, das ist realistisch eingeschätzt. Ich glaub, ich werd verrückt, ich denke nur an Rhymes und Sex. Schreibe weiter, eins von eins, Text für Text, Meilenstein. Dein Afro-Trap ist schwul und deine Likes mir einerlei. Ich step ans Mic und ich weiß, dass deine Kleine schreit. Ich weiß, sie macht die Beine breit, wenn ich nur ein paar Reime schreib. Also gib mir Stift und Papier. Glaub mir, ich erwarte nicht, dass du liebst und das kapierst. Ich such hier nach Licht, während du deinen Arsch verkaufst. Und ich verstört, der ist cool, doch du schaust ein paar Tagen drauf. Nein! Ich hab die Kohle nicht, nein! Und was juckt mich, dass du oben bist? Ich rolle Joints und die hitten dich wie Obelix. Bam, bam! Deine Mama gibt dir Modetipps, ja! Ja! Ich mach den Scheiß auch ohne dich, ja! Ja! Und ich weiß, dass du verlogen bist, dass du deinen Arsch für die Kohle gibst. Du wärst so gern ein Teil der Oberschicht. Töte für das Zepter in der Hand. Schweig! Deine Reise endet, wenn du Möse meinen Schwanz greifst. Rapper machen Geld, allerhöchstens mit einem Pfandschein. Rennen in die Bank rein, ich renn in die Buh, voll bepackt mit bösen Punchlines. Yo, hau die um die Ohren. Alle 11 Minuten wird dein Hurensohn geboren. Digga, fuck, ich hab Probleme. Fülle meine Leere mit 8 Flaschen Eberherb. Dass ich zum letzten Mal was fühlte, ist schon ziemlich lange her. Gib mir Kick und Snare. Tief in Mittelhessen rapp ich über ein paar Ecken, die meisten erstmal checken. Bau 16 Beats am Wochenende, bis davor die Knochen brechen. Du hast keine Ziele, ich tacker für mein Brot. Mach Action mit der Klick, SEC in dein Gesicht. Rot mein schon am Vormittag, Klamotten sind bestickt mit einem Lorbeerkranz. Was juckt mich das? Hä? Nein! Ich hab die Kohle nicht, nein! Nein! Und was juckt mich, dass du oben bist? Ich rolle Joints und die hitten dich wie Obelix. Bam, bam! Deine Mama gibt dir Modetipps, ja! Ja! Ich mach den Scheiß auch ohne dich, ja! Ja! Und ich weiß, dass du verlogen bist, dass du deinen Arsch für die Kohle gibst. Du wärst so gern ein Teil der Oberschicht. Aber bist du nicht. Du wärst so gern ein Teil der Oberschicht. Oh, Jungs. Wir haben Friedi dabei, hast du schon gesehen. Wer kennt Friedi? Oh. Wer kennt Friedi? Jetzt wird's interessant, Leute. Friedi hat einen Track Release. Den kennt er alle, den kennt er alle. Unterwegs. 2 Stunden. Nur für uns, ey, ich küsse eure Herzen. Ihr seid so süß, aber. Jetzt. Schau dort tief. Oh. Yeah. Oh. Oh. Ey. Kennt den Track? Ich steh vor der Bar, doch ich komm nicht rein. Ist mir egal, vielleicht soll's so sein. Ich bin unterwegs, komm bis morgen heim. Ich hab Durst für 2, lass die Korken knallen. Dafür brauch ich keinen Grund, ist vielleicht ungesund. Aber mir scheißegal, deshalb gib noch einen Schluck. Gib noch einen Mischer und gib noch ein Paper. Gib noch ein Body und gib noch ein Jäger. Ich tank im ganz großen Stil. Ich tank, um Verstand zu verlieren. Texte sind Mantras, gefüllt mit Geschichten. Gesammelt im Raus sind Erlebnisberichte. Durch die Nacht zu zweit, Schritte sind schnell, die Pupillen sind weit. Niemals eine Pause, ich gebe im Laufen, die Lippen sind taub und die Kiefer am Kauen. Schippe zum Kreis und die Flasche geht rum. Für eine Pause sehe ich keinen Grund. Steh an dem Corner und mache mich stumm. Oh, Pech, was flung? Synecdoche, einfach im Lied. Zu Scheine verdient, kommst du Judo und Martin, doch das ist Berlin. Deine Freundin wie Tee, der will lassen sie ziehen. Körper am Arsch, denn ich schlafe nicht mehr. Mit 100 Dingern im Straßenverkehr. Sie ruft mich an und vermisst mich so sehr. Bett, das mit uns beiden hatte keinen Wert. Ist wie es ist, Cannabis Bliff. Ich komm mit mir und mach Trouble im Biss. Ich brauch kein Tabak, ich rauch dich auch ohne Designerkleider in meiner Garderobe. Ich bring es zurück in die Mode. Beats wird nur auf mich wie eine Hypnose. Jing in der Hose, fette Psychose. Du bist nicht safe, Bro, keine Kondome. Das ist eine ewige Weisheit, bin einer von denen, die das Leben mir leid haben. Einer von vielen schönen Nachts in der Kälte. Ich trink, denn es bringt mich in andere Welten.
Scheiß zu vergessen. Bin müde vom Reden, bin müde von Menschen. Und bin ich mal ehrlich, da geht's mir um Spaß, Mann, und mehr nicht. Ja, yeah. Klingt fertig, das weiß ich doch, der Kick kommt spärlich, wenn du nur daheim sitzt. Ich lerne, ich geh raus, ja, so war das schon damals. Merkwürdig für andere, doch nur mal für Mama, nur mal für Papa. Ich steh auf der Straße, das Ding gibt's für Nachter, den Kater gibt's gratis. Kein Larifari, ich mach harte Party, ich treff 1000 Menschen, doch kenn ihren Namen nicht. Danke, Coach. Doppel B, Doppel B, Doppel B, Doppel B. Okay, okay. Wir haben noch einen. Ey, wer von euch hat einen Knacks? Ihr habt doch wer von euch hat einen Schaden? Ihr müsst mir helfen, Mann. Ich brauche euren Support, okay? Ey. Es für 3,50 bei Halal, du weißt wo ich lebe, nur für 3 Doppel B. Meine Jungs sind aus der Gadda, ich komm aus dem Dorf, geh zur Schule am Riechsberg unter dem Radar. Du hast 100 Bars, ich hab 4 und die ficken was du sagst. Hier, was du bist, was du kriegst, reicht nicht. Drogen sind peinlich, ich zeig wer ich bin und ich bleib ich. Dünner deutscher Junge, weiße Haut, schwarze Lunge, Knochen gucken raus, check mein Bauch, meine Augen geben auf. Sieh aus wie ein Panda, trotzdem bin ich süß, Alpaka. Hab ein Date mit einer Anna, sie sagt sie ist anders. Warum trägt sie Latenz, wenn ich will, weiß ich, dass sie schon kennt. Sie hat einen Pony und studiert in Berlin, wow, individuell, ey. Sie kauft sein Tent, sie ist umweltbewusst, das ist korrekt, ey. Meint sie das auch ernst und sieht das nicht als Trend. Manchmal schäme ich mich selbst, bin ein abgefuckter Misanthrop, hasse diese Welt. Ich will nur Massari, also Agra, ich will Lohn. Du bist kriminell, welche Mutter wünsche ich das für ihren Sohn, ey, Gib mir den Beat und ich spüre den Wahnsinn. Gap mit dem Laser, ich such mir ein Target. Jumbo Atase, das raubt dir den Atem. Weiß, was ich mache, hör auf zu fragen. Weißer Rauch in die schwarze Lunge. Scheiß auf Bitcoin, Silber, die Summe. Seine Mann weint, denn er geht vor die Hunde. Du bist auf Dogfood, ich rauch meine Lunte. Ah, ey, wenn du bist süß wie ein Cupcake. Weiß, wie es Junk und will das nehmen. Aber geht klar, sie ist 18. Fritz oder Friedi, Schipara von Zivi. Otto, mein Schippe ist grün wie ne Kiwi. Fratte, das Rap gibt ein Fick auf die Bee Gees. Und dann Halala Bibi. Wir bleiben stramm, das ist Doppel B. Ja. 5 grüne Scheine im Portemonnaie. Ja. Alter, bleib locker, muss sportlich sehen. Denn es juckt mich nicht, wenn du deinen Kopf verdrehst. Sie lädst auf Toilette. Rap dir, du machst er ist einfach das Letzte. Soll mir egal sein, ich bleib hier drauf und breche Gesetze. Ich breche Gesetze. Ey, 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 ey. Ja. Mann, Jungs, geil, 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 geil. Ja, Mann! Geil, Jungs, geil. Mensch, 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 Mensch. Mabut! Mabugi, Bugi, Bugi. So, nächster Track ist von Twist EP, Treffpunkt, Treffpunkt EP. Twist EP ist jetzt draußen, kennt er. Seine EP ist draußen, check sie alle ab. Check sie aus. Marburger Legende! Yeah. Ah. Ja, ey, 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 TVI, ja, ey. Ich taumel benebelt durch meine Scheiß gegen den Finger am Abzug. Boom. Seh aus wie ein Alien und steh unter Strom, als wär ich ein Pikachu. Ich wollte eigentlich weg von der Scheiße, doch fühl mich, als hätte ich die Pause gemacht. Und vielleicht hör ich auf heute Nacht, und vielleicht geh ich drauf heute Nacht. Meine Jungs hängen nachts an der Tanke, deine Jungs sind entfernte Bekannte. Meine Jungs ticken Weed und studieren, alle deine Jungs ticken morgens nach Bier. Das ist nicht geil, ich hab Natze für 3 in der Nase, lieg wach und denk, wann schlaf ich ein? Von? Dicker, wann schlaf ich ein? Der Typ, der ich bin, wollte ich damals nicht sein. Nee. Mein Leben ist fast wie ein Film, leider ohne Regie und mit knappem Budget. Du redest von großen Geschäften, doch meinst damit eigentlich kacken zu gehen? Ich geh auf die Straße, die Leute beobachten mich wie ein Asteroid. Ich misshandel den Beat, bis ich vom Produzenten eine Anzeige krieg. Gedanken am Rasen, die Blitze im Kopf. Zu viele Fragen beschäftigen mich, mach das Licht ausgeschlafen. Beende den Mist, das führt auch zu nichts. Du weißt, wie das ist, kein Fantasy schreiben. Nonstop Probleme, die sie nicht begreifen. Hab Projekte am Laufen, muss arbeiten. Steck nicht nur Zeit rein, nee, ich steck den Schwanz rein. Du verkaufst den Grabstein deiner Mutter für Schlagzeilen. Was für gute Publicity. Du bist nervig wie ein Werbeclip, krieg dich weg. Puls fällt, Blut kocht noch, fick auf Poprock. Bleibe mir treu, greif nach den Sternen, lass mich nicht lumpen. Meistens betrunken, von oben nach unten, in Stunden und Lumpen und Kotze versunken, gebrochen und pleite. Geh mal beiseite, hab mich gebessert, verbreite meine Träume. Lauf das Ding auch noch gebückt auf Krücken. Überall Tücken und Stolpersteine, jeder fällt dir in den Rücken. Die Welt ist kalt und grau, doch ich steh mein Mann. Ich renne benibbelt durch meinen Scheißsektor. Kredit und faulig auf 3 Liter Export. Ich glaube nicht, das Kisten verschwinden. Kein Zaubertrick. Ihr seid paar Rapper, wieder das Update. Ich habe Cookies, die sind nicht von Subway. Von der Lagune, wo immer was abgeht.
und du musst dich in Acht nehmen, ey. Ich bin unterwegs mit nem fetten Paket, dieses Ganja stinkt. Dumbo bringt 10 Liter Drake in die Hut, meine Sprite fährt sich pink. Bleib wie ich bin, streit ohne Sinn. Ronny ist sauer und teste dein Kinn. Mach ich sie nass und danach geh ich schwimmen. Immer viel Stress, doch wir biegen das. Willkommen in unserer Gegend, yes sir. Was soll ich erzählen? Ja, die Jungs haben Probleme. Ja, Knollen, die kleben. Yes, viel zu oft schlecht gelaunt. Hänge auf dem Treppenhaus, rauche das Sasa mit Blumen. Es ist sehr, sehr laut. Im Kater brennt sich auf Kreuz auf der Karte drauf. Sie rauchen Ratchet, obwohl es den Atem raubt. Hey. Wir merken schon, dieser Text ist etwas schwieriger. Ja. Ey, ich liebe euch wirklich. Danke an alle, die heute gekommen sind. Ey, ihr seid so geil, Alter. Das ist unglaublich. Geil. Seid echt geil. Das ist unglaublich. Oh, die Tresendame. Die Tresendame. Geht sie gerne in die Kneipe. Aber Onklesi ist auch da. Onklesi. Onklesi. Ja. Leute, biet nicht uns. Ey. Immer noch abgefuckt, die Laune ist am Tiefpunkt. Ey. Immer noch abgefuckt, die Laune ist am Tiefpunkt. Immer noch Pasta abgepackt in der Gefriertruhe. Immer noch klatsche ich, lag an Wände in der Siedlung. Und am Ende hat sich nichts geändert. Alles ist beim Alten. Ey. Die Tresendame füllt jeden Magen für Kleingeld. Und der Leberschaden wartet am Lebensschaden vereinzelt. Du kannst jeden fragen, jeder lebt lebenslang in der Scheinwelt. Und erzählt dir von Problemen und allem, was sie mein Bein stellt. Sie gehen koksen auf dem Damen-WC und beobachten dann fokussiert das Tagesgeschehen. Sie definieren sich über Kleidung mit nem Markenemblem. Wenn der Teufel Prada trägt, dann hab ich Satan gesehen. Ich zünd mir ne Fluppe an, mach mir die Mucke an. Weil er Leder zulegt, Mio, was zum Zuppeln an. Und schon wieder klebt das Beat, passt im Portemonnaie. Leben ist ne Odyssee. TVO Doppel B. Jeden Abend in der Kneipe. Ich seh aus wie eine Leiche. Jeden Tag ein neues Feindbild. Und die Tresendame füllt jeden Magen für Kleingeld. Jeden Abend in der Kneipe. Ich seh aus wie eine Leiche. Jeden Tag ein neues Feindbild. Und die Tresendame füllt jeden Magen für Kleingeld. Ey, die Köpfe nicken mit. Die Beats, sie packen dich. Mit nem Haufen nichts. CBD vom Otter macht mich dicht. Dicker weiß nix von dem Shit. Baumeister, nenn mich Jim Petto. Der Song feier ich nicht so. Fußball, Coca, Liter. Schick ja richtig Frust. Das ist der Shaolin Sensei Shit. Der Beat ist wie ein Katana, Kollege. Und du kennst den Rest. Nein, das bin ich nicht. Das feiern feiern mich. Scheiß mal auf den Strand. Lagune! Nicht entgegen. Gib mir jetzt einen Segen, Digga. Boni! Jeden Abend in der Kneipe. Ich seh aus wie eine Leiche. Jeden Tag ein neues Feindbild. Und die Tresendame füllt jeden Magen für Kleingeld. Jeden Abend in der Kneipe. Ich seh aus wie eine Leiche. Jeden Tag ein neues Feindbild. Und die Tresendame füllt jeden Magen für Kleingeld. Steckt auf in einer Klopf, Digga. All die Drogen sorgen für Kopfficker. Sicht vernebelt, der hilft dir auch kein Optiker. Sorgen im Kopf, doch mein Nachbar ist ein Ort-Ticker. Bin immer high bis zum 80. Stock, Digga. Ja, aber mich nicht zu, ich mach das später. Und wenn du mich fragst, die Krisen waren immer der beste Lehrer. Ja, du weißt. Ich hasse diese Liebe und ich schiebe diese Fehler. Und wenn etwas Geld gibt, macht das ganz schnell jeder. Was ist das Thema? Ich bin Hacke, wenn auf fremden Matratzen. Was soll's schaffen? Ich brauch Para von der GEMA. Doch davon bin ich so weit entfernt, Mann, wenn das doch so einfach wär. Scheiß auf, ich steh drüber wie Mandela. Leih mir wahrscheinlich, wenn mein Halter bleich und blass, so wie ne Leiche. Sie grüßen auch, kann keine von ihnen leiden. Ich hab's nicht eilig, Mann, ich fick dich sogar freiwillig. Und spitte dir die Insta in der City voll auf Teilen, Bitch! Jeden Abend in der Kneipe. Ich seh aus wie eine Leiche. Jeden Tag ein neues Feindbild. Und die Tresendame füllt jeden Magen für Kleingeld. Jeden Abend in der Kneipe. Ich seh aus wie eine Leiche. Jeden Tag ein neues Feindbild. Und die Tresendame füllt jeden Mann für Kleingeld. Ey. Ja, ja, ja. Die Tresendame, die Schlampe. Jetzt machen wir mal ganz kurz Pause, weil wir müssen kurz was einschieben. Und zwar hat der Veranstalter, den wir erst seit kurzem kennen, der Seppel. Ja, stimmt. Ist der hier irgendwo? Seppel hat Geburtstag. Seppel. Der hat heute Geburtstag. Ein Applaus und für Seppel! Und wir wollen mal kurz ein kleines Liedchen singen. Seppel! Ich würde sagen, wir stimmen einfach mal. Happy Birthday! Ja, ja. Seppel! Seppel, gib dein Happy Haus! Happy Birthday to you! Seppel! Happy Birthday to you! Seppel! Happy Birthday, lieber Seppel! Happy Birthday to you! Und vielen, vielen, vielen,
nicht möglich gewesen. Gib mal ein bisschen Liebe, komm Jungs. Ja Mann, also vielen, vielen Dank, dass wir heute auftreten dürfen. Es macht mega Spaß. Bester Mann. Und wir machen einfach weiter. Okay, jetzt haben wir noch zwei Songs. Zwei Songs, dann war's das. Yes, yes, yes. Ja. Aktuelle Single? Noch? Bitte babbel nicht. Ja, komm. Ja, Mann. Babbel nicht. Hallo, mich rum, reden Schluss. Tank 10 Bier, bin am Fahren wie ein Bus. Kälte in der Brust, kann ich pennen. Alles, was ich hab, ist allmählich nur noch Frust. Viel Geld, keine Therapie, flipp schnell. Was ich denk, unterdrückt mich. Seit ich 15 bin ich nicht mehr glücklich. Verrückt, wie dein Leben sich verbessert, wenn du keine Rücksicht nimmst. Ich fall in Depression, ist kein Witz. Sie geht auf Klo, sie dippt, sie ist froh, wenn du gibst. Komm, ihn nett mit Koks, bitte nicht. Ich bleib so, wie ich bin, mit all meinen Dämonen in mir drin. Und sie meint, sie versteht meine Art. Sie ist auch von Problemen geplagt. Bitte babbel nicht. Ich sag ihr, ich versteh, was du sagst. Doch hab selbst keine Lösung parat. Aber macht ja nix. Rapper posten mit nem Labelvertrag. Aber haben keine Knete gemacht. Bitte babbel nicht. Du redest immer nur von dir. Bitte babbel nicht. Ja. Bitte babbel nicht. In meinen Augenwinkel tanzen die Dämonen. Ich red mir eines, nur eine Halluzination. Sie meint, es scheitert an der Kommunikation. Aber ich hör gar nicht zu, Schatz. Sie komm mir mal nicht so. Leute sagen, weniger ist mehr, aber weniger ist leer, gib den Jägermeister her. Mein Konto implodiert wie ein Stern, will klarkommen, doch ist so kompliziert, das zu lernen. Ich bin in einer kleinen Stadt geboren und hab mich in einer großen Stadt verloren. Da bin ich in die kleine Stadt zurück und hab bemerkt, die Probleme nimmst du mit. Augenringe bis zum Boden und seit gestern nicht geschlafen. Was soll ich sagen? Ich bin immer in Bewegung, doch regungslos und desinteressiert ein. Lebe wohl, fuckt auf das letzte Bier. Sie ist nur ein unter Tausenden und sie kennt mich, dass ich gerade trau. Das ist doch menschlich, wie sie darauf kommt, dass sie mich kennt. Ich hab ein Verständnis. Sie mag Sachen, die blenden. Ein enges Weltbild passt da nicht rein, aber ein Verständnisproblem mit dir und deines Gleichen. Und letztendlich mit jedem im Redewahn. Was jemand kann, letztendlich bleibt der lieber Schaden. Was nützt dir Meter machen, du musst es gehen lassen. Und sie meint, sie versteht meine Art. Sie ist auch von Problemen geplagt. Bitte babbel nicht. Ich sag ihr, ich versteh, was du sagst. Doch hab selbst keine Lösung parat. Aber macht ja nix. Labelvertrag, aber haben keine Knete gemacht. Bitte babbel nicht. Du redest immer nur von dir. Bitte babbel nicht. Bitte babbel nicht. Es hat wieder gekracht nach der Nacht von Silvester. Doch was bleibt danach außer Kater? Nichts hat sich geändert. Du bist und bleibst der Gleiche. Das ist MR, mein Bester. Kein Weg aus der Matrix. Kein Weg raus. Schwester, das Leben läuft in Echtzeit und wartet nicht auf dich. Ich krieg Brechreiz. Was für Kriegs. Bei deinen Parts, du bist ne Bitch. Langweiliger Mist, den keinen juckt, also halt deine Klasse. Ey yo, ich seh's jeden Tag. Zu viel Redebedarf, jeder betet und klagt, aber macht nix. SEC und Soap, du weißt, wer dich fickt. Aber jetzt. Doppel B, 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 Doppel B. Blaue Lagune. Blaue Lagune. So. In der jetzt das große Finale. Leider in der Hook. Wo in Marburg gibt's das beste Leider Bier? Keiner. Wo arbeiten die schönsten Männer in ganz damn Marburg? Damn right, damn right. Jawohl. Gib Gas, Alter. Ich hab vom Trinken schon ne Wampe. Hab nur ein Gedanke, ich brauch Bier von der Tanke. Kaufe V plus Kuruba, 10 Kaliskaya und es läuft aus dem Ruder. Bruder, ich bin von der Rolle und lebe für den Exzess. Voll außer Kontrolle, in Ekstase wie beim Sex. Ich hab jeden Tag ne Fahne, denn ich komme nicht zurecht. Scheiß auf Probleme, ich betäub meine Kehle. Die Lagune gibt dir Bier, aber nimm dir die Seele. Nimm die Seile fokussiert, schieß mit Bars wie Harpune. Preise reduziert an der blauen Lagune. Ich schon Bier an der Tanke, 24-7, wir sind Tanke. Ruf mal das Down auf die Kacke. Ey. Wir sind gleich zu finden, komm zur blauen Lagune. Deine Bitch wird gefickt, denn die Frau ist eine Hure. Bier an der Tanke, 24-7, wir sind Tanke. Ruf mal das Down auf die Kacke. Wir sind gleich zu finden, komm zur blauen Lagune. Deine Bitch wird gefickt, denn die Frau ist eine Hure. Bier an der Tanke, 24-7, wir sind Tanke. Ruf mal das Down auf die Kacke. Wir sind gleich zu finden, komm zur blauen Lagune. Deine Bitch wird gefickt, denn die Frau ist eine Hure. Bier an der Tanke, 24-7, wir sind Hacke. Buff, Brother, Sound auf die Kacke.
diese leicht zu finden, komm zur blauen Lagune. Deine Bitch. Ja, Mann. Boof Brothers. Hauen auf die Kacke. Komm zur blauen Lagune. Ja, Mann. Das war's auch schon. Leider. Ja, Moment. Vielen Dank, dass ihr alle da wart. War's das schon? Wollt ihr noch einen? Ihr wollt noch einen. Wo ist Alexander? Wo ist Alexander? Was, wo? Ich brauche ein Handy mit AUX-Anschluss. Leider gar nicht. Ich brauche ein Handy mit AUX-Anschluss, das Spotify hat. Ich habe AUX-Anschluss. Du hast das Internet? Ja, mach mal. Wir sind doch Marburger Jits. Okay, wir wurden gecancelt. Wir machen jetzt Jits. Jits. 2 Minuten. Okay, Jungs, kennt ihr mal den Track? Alle Marburger Jits, seid ihr da? Seid ihr da, habt ihr Bock? Ja. Kennt ihr das, wenn das Leben manchmal vor euren Kopf fickt und ihr nicht mehr könnt? Kennt ihr das? Ja. Ist laut genug? Mach mal lauter. Geht nicht lauter. Es geht nicht lauter, wir sollen alle ganz ruhig sein. Jetzt rufen mich am Mann, die ficken meinen Kopf. Halte meine Hände und dann bete ich zu Gott. Was soll ich nicht machen, Mann, wie komm ich hier noch raus? Pack die Taschen voll und lauf. Paar bunte Scheine im Austausch. Lauf. Du kannst nicht sein mit nem Kaufrausch. Jetzt rufen mich an, Mann, die ficken meinen Kopf. Falte meine Hände und dann bete ich zu Gott. Was soll ich hier noch machen, Mann, wie komm ich hier noch raus? Pack die Taschen voll und lauf. Paar bunte Scheine im Austausch. Lauf. Du kannst nicht gehen mit dem Kaufrausch. Ey, Nestle fickt die Welt und wir schlafen da drauf. Junge, wach endlich auf. Ihr seid doch alle selbst schuld. Hab keine Geduld, pack die Tasche und ich renn. Setz ich mir ein Ziel, ja, dann bleib ich konsequent. Bleib im Untergrund präsent. Kopf schiebt wieder Frust, sticht in der Brust. Manchmal hab ich keine Lust, aber alles schon okay. Ich trage immer nur ein Lächeln raus. Und jeder meiner Freunde weiß, er kann auf mich bauen. Pass auf mein Umfeld auf, und das muss man auch. Denn die Stärke baue ich nicht durch meine Muskeln auf. Das werd ich kriegen, glaub mir, jeder Mensch macht Fehler. Weißer Rauch. Ich sehe keine Gegner, Jits rufen mich an, Mann, die ficken meinen Kopf. Falte meine Hände und dann bete ich zu Gott. Was soll ich noch hier machen, Mann, wie komm ich noch hier raus? Was, ey? Pack die Tasche voll und lauf. Paar bunte Scheine im Austausch. Lauf. Du kannst nicht sein mit dem Kaufrausch. Jits rufen mich an, Mann, die ficken meinen Kopf. Falte meine Hände und dann bete ich zu Gott. Was soll ich noch hier machen, Mann, wie komm ich noch hier raus? Wie? Pack die Tasche voll und lauf. Paar bunte Scheine im Austausch. Lauf. Du kannst dich sein mit dem Kauf raus. Ihr seid die Besten. So, hey. Das war's jetzt aber wirklich. Vielen lieben Dank, Leute. Danke. Und jetzt machen wir kurz Pause und dann gucken wir alle schön Phasenkind und andere Kinders. Yes. Ja, yes, ja. Ey, ihr seid so krass, Mann. Macht doch mal Lärm für euch selbst. Ey, für euch selbst, Marburg. Hallöchen, hallo ihr lieben Menschen da draußen an den Bildschirmen. Willkommen bei der 4. Newcomer TV-Nacht hier in der Portstraße Jugend und Kultur am Fuße des Taunuses. Es regnet und trommelt aufs Dach, aber wir haben für euch hier unter Live-Hip-Hop-Rap unter dieser Überschrift eine der besten und geilsten Bands der Region hier an den Start gebracht, nämlich die Boost Brothers aus Marburg. Woo! Und vor allen Dingen Marburg interessiert mich, weil Marburg ist Studentenstadt. Das heißt, da wird einfach gekämpft, da wird die Gesellschaft verändert. Und Hip-Hop ist eine zeitgemäße Musik mit politischen und, wie sagt man, provokativen und aggressiven Texten. Oder auch manchmal geht es nur um die Liebe. Wie sieht die Hip-Hop-Szene in Marburg aus? Und wie geht es den Boost Brothers in Marburg? Fühlt ihr euch wohl in dieser Stadt? Ja, ich würde sagen, wir fühlen uns auf jeden Fall soweit wohl, aber es ist schon eher ein geschlossenerer, kleiner Kreis, würde ich sagen, den wir bilden oder auch zusammen gebildet haben und aufgebaut haben über die letzten Jahre, weil eine wirklich große, aktive Hip-Hop-Szene gibt es in Marburg auch nicht wirklich, würde ich persönlich sagen.
Naja, zumindest habe ich schon mal von 3 Hip-Hop-Acts aus der Region gehört, also die heute Abend fast hier alle gespielt hätten oder so oder auch zum Teil noch spielen. Also insofern gibt es schon mal 3 Acts und das ist ja schon mehr als gar keine. Ja klar, aber das sind dann ja trotzdem auch, waren dann ja auch alles Leute aus unserem Kreis sozusagen. Also es ist jetzt nicht so wie hier, dass wir so ein Jugendzentrum haben und sich dann auf einmal fremde Rapper, sage ich mal, treffen und connecten und dann auf einmal was entsteht. Das war, ist schon eher so ein Freundeskreis, würde ich sagen, der zusammen an diesem Projekt arbeitet und damit so ein bisschen diese Szene erschaffen hat. Erzähl mir ein bisschen was über die Boost Brothers. Wie sind sie entstanden? Oh, die Boost Brothers, die gibt es im Endeffekt schon ewig. Nee, das Ding ist, genau, 2016 sind die entstanden. Ich bin zum Beispiel auch erst später zugekommen. Das hat sich alles auch ein bisschen rauskristallisiert. Da waren am Anfang ewig viele Leute dabei. Also man kann das gut als Movement verstehen. Ja, genau. Also im Grunde genommen kommt ihr mir vor wie so eine gigantische Hip-Hop-Rap-Kommune. Ja, also es entwickelt sich auf jeden Fall in die Richtung, dass wir uns da einen Namen machen und uns aufbauen und den Kreis auch öffnen, tatsächlich nicht so geschlossen halten, sodass immer mehr daraus werden kann. So. Also wir sind schon gut daran beteiligt, in Marburg da eine Szene zu gründen und zu vergrößern. Und ja, die Zukunft wird zeigen, was das alles so bringt. Ich habe vorhin schon gefragt, also weil es gibt hier im Rhein-Main-Gebiet und so Rock'n'Roll-Schuppen-Clubs, wo halt die Bands spielen. Und aber so richtig einen Hip-Hop-Laden gibt es hier nicht. Gibt es sowas Ähnliches in Marburg oder wäre es mal Zeit, sowas zu gründen, sowas zu eröffnen? Also es gab tatsächlich mal vor 4 Jahren ungefähr, gab es mal Authentic Shit. Das war bei uns eine Hip-Hop-Veranstaltung, die auch oft war. Ich glaube tatsächlich monatlich oder wöchentlich. Monatlich, ja. Und da konnte man auch freestylen am Ende und jeder, es war ein offener Kreis, jeder konnte einsteigen. Ja. Ihr seid mit 2 Studioalben unterwegs und habt viele Singles veröffentlicht. Woher nehmt ihr die Zeit, so kreativ zu sein? Ja, man nimmt sich einfach, ne? Also ja, das ist unterschiedlich. Also ich persönlich habe jetzt auch in letzter Zeit weniger Zeit gehabt. Die Jungs sind immer noch jeden Tag da dran und machen da was. Also das ist sehr unterschiedlich. Also die, die halt viel machen, die bringen auch viel raus und die anderen, ja. Habt ihr ein eigenes Studio? Könnt ihr Tag und Nacht produzieren, wenn ihr Bock habt? Ja, also ich habe immer noch das Studio in meinen Eltern, was wir vor... Ein Hoch auf die Eltern. Ja. Ein Hoch auf die Eltern, ja. Meine Eltern sind die besten. Shoutouts, ne? Sandy! Sandy. Hey, Sandy! Applaus für die Sandy! Für das ganze Bier, was wir immer trinken. Danke! Kommen heute auch, ja. Ja, super. Ja, wir werden immer gut mit Bier versorgt, natürlich. Und ja, seit... Keine Ahnung, 2015 habe ich da Beats gebaut und alles und dann irgendwann kam der Yannick des Sizes 2016 und wollte rappen so und das hat sich natürlich, das hat gut gepasst und ja, seitdem sind wir da konsequent dran und das Studio haben wir auch damals aufgerüstet und eine eigene Booth gebaut, deswegen der Name natürlich, ne? Mhm. Weil wir zusammen eine Booth aufgebaut haben. Die ist jetzt akustisch nicht so krass, aber so, es geht um den Namen. Es geht um den Namen, ja, also und um den Willen. Wie ist das, wie vertreibt ihr eure Sachen? Also komplett übers Internet oder habt ihr ein eigenes Label, was für euch arbeitet? Wobei du bist nicht wirklich bei den Boost Brothers, sondern doch auch. Entschuldigung, aber du bist auch noch bei jemand anders. Genau, also ich wäre hier eigentlich heute nochmal separiert aufgetreten mit meinem Kollegen Shore, der leider verhindert ist. Genau, wir wären eigentlich am Start. Gute Besserung, mein Lieber. Genau, wir sind... genau. Ja, was war die Frage nochmal? Ach, wie wir das vertreiben. Genau, da bin ich eigentlich der falsche Ansprechpartner, weil das macht eigentlich der Kollege Soap alles. Aber im Endeffekt haben wir so einen Online-Vertrieb, der heißt RecordJet und darüber bringen wir die Sachen raus. Und machen alles selber. Also wir haben jetzt kein offizielles eingetragenes Label oder so, aber wir sehen uns eigentlich als sowas wie ein Label und genau. Ich finde, an der Stelle muss man auf jeden Fall nochmal sagen und ich glaube, da spreche ich uns allen oft aus dem Herzen, man muss ein ganz großes Lob an den Nando geben, weil ohne Nando seine, und Zeiss natürlich auch, aber schon von allein von der Art der Professionalität her, dadurch, dass er das ja auch studiert hat, er ist Audioingenieur gelernter und ist immer dahinter, tut sich immer die neuen Sachen drauf, kauft das Equipment, fuchst sich rein in diese ganze Videosache und so. Und da muss man wirklich einmal sagen, dass Großteile dieser Projekte auf Nandos Schultern lasten und man ihm dafür wirklich mal Respekt zollen muss. Respekt für die Producers, Mann. Was mich immer interessiert ist, was ist zuerst da, der Beat oder der Rap? Der Beat. Also meistens ist es so, dass wir uns zusammen
im Keller halt finden und dann gucken, auf was wir Bock haben. Und dann entsteht das mehr so nach Gefühl und dann erst der Beat. Währenddessen schreiben wir schon. Aber da gibt es auch immer verschiedene Prozesse. Also wir versuchen uns da auch irgendwie nochmal anders ranzuwagen, dass man vielleicht erstmal irgendwas schreibt, dann guckt, okay, welchen Beat kann man nehmen. Aber eigentlich ist es immer so von 0 auf 100, von Sample-Dingen bis Drums drunterlegen und zusammen rappen. Was ich vorhin ganz interessant fand, weil ihr habt hier Sound gecheckt und wart munter an euch am Battlen ohne irgendeinen Beat im Hintergrund, sondern ihr könnt im Prinzip auch loslegen. Da schreit jemand irgendwie, ey, mach mal was über Regen und dann haut ihr los und improvisiert. Also wie gesagt, auch nochmal zu der Anfangsfrage. Also es gab schon eine Hip-Hop-Kultur, also Marburg ist schon sehr, sehr angesagt, was das angeht. Ich meine, der Kollege war schon vor uns da. Wir sind erst seit 2020 da und haben das dann so ein bisschen mit neuer Motivation nochmal andere irgendwie dazugeholt. Aber davor gab es schon einiges und das sind halt die Einflüsse, ne? Dass man einfach weiß, woher man kommt, so mit Freestylen, so die alten Werte halt vertritt und nicht nur die ganze Zeit über irgendwas mit Lean rappt und Drogen, Geld, so, keine Ahnung. Na gut, aber das ist ja eh klar. Also weil wir machen ja... Dass wir dann auch freestylen können und auch gerne, weiß nicht, gut, vielleicht nicht gut, aber wir machen es. Nee, ich meine jetzt eh klar, insofern, also ich glaube nicht, dass ihr den Rap oder den Hip-Hop erfunden habt, es ist eine uralte Kultur und hat sich entwickelt, aber und manchmal taucht sie auf und manchmal schläft sie und so ist es halt auch in den einzelnen Regionen, aber ich merke, dass es über Jahre immer wo irgendwelche Acts gibt, die irgendwo spielen, aber es gibt nicht den Zauberer, den Magier oder diese charismatische Figur, die plötzlich sagt, ich verbinde das Ganze und dann gibt es plötzlich Festivals, dann gibt es Clubs. Genau. Das versuchen wir jetzt so ein bisschen. Also wir haben auch abseits von dem ganzen Tracks machen, auch so ein Format, das so Cyphers ist das. Da gucken wir, dass wir verschiedene Rapper, die wir halt so kennen oder ja, die wir cool finden, uns mit denen in Kontakt setzen und da eben so eine Cypher aufziehen, das dann auch auf YouTube dann rauskommt, um halt eben verschiedene Künstler irgendwie aus ganz Deutschland tatsächlich so eine Plattform zu bieten und eben diesen Hip-Hop-Gedanken und dieses Kulturding irgendwie noch am Leben zu erhalten, weil das ja nicht mehr so selbstverständlich ist oder ein bisschen ausstirbt und jeder so für sich arbeitet und wir versuchen da eben so alles offen zu machen und ne? Also was mich gewundert hat, ist so ein bisschen, wir versuchen halt dieses Thema Hip-Hop, also mit Virus Musikradio, weil ich komme von Virus Musikradio, versuchen das schon seit Jahren irgendwie aktuell zu halten und da irgendwas zu machen und treffen auch immer die einzelnen Rapper irgendwie. Und aber wir haben noch nie eine Veranstaltung gemacht, weil wir eigentlich Rock'n'Roller sind. Und ich denke immer, also habe immer gedacht, naja, es ist halt irgendwie scheiße, wenn du dich hinstellst und sagst, oh, ich mache eine Hip-Hop-Veranstaltung, hast eigentlich keine Ahnung. Und dass das jetzt funktioniert hat, lag eigentlich an Reggio. Also dass er sozusagen sich mit uns in Verbindung gesetzt hat. Und da habe ich am Echo im Internet auf diese Veranstaltung gemerkt, so viele Leute, wow, endlich mal eine Rap-Veranstaltung, Hip-Hop-Veranstaltung. Und wenn die Zeitungen schreiben, das Rhein-Main-Gebiet ist eines der wichtigsten Hip-Hop-Szenen in Deutschland, dann verstehe ich nicht, warum es nicht hier boomt von Veranstaltungen und warum wir in einer Diaspora leben, das verstehe ich nicht. Ja, weil du eben solche Leute brauchst, wie so ein Reggio oder halt eben auch so einen Typen, die das einfach in die Hand nehmen, weil wir merken es ja auch in unserem Umfeld, es macht keiner was. Also du musst es selber machen, sonst passiert nichts. Und wenn du halt eben die Motivation hast und eben diesen Spirit versprühst, dann geht das über die anderen, ne, überträgt sich das und dann zieht man das so gemeinsam hoch. Aber es muss halt einer mal machen. Und das war der Reggio jetzt in dem Fall und wir versuchen das halt in Marburg auch. Beziehungsweise, ja. Das heißt, im Grunde genommen seid ihr auch interessiert, weil du hast ja gerade von einem Vertrieb gesprochen, den ihr aufgemacht habt. Ihr seid auch daran interessiert, neue Talente zu entdecken, die ihr vielleicht irgendwie fördern könnt oder nicht? Also nicht entdecken, also schon, oder was heißt fördern? Ja, also klar, also wenn wir Leute cool finden, dann versuchen wir was mit denen zu machen und das schon, aber ja. Ich glaube, an der Stelle muss man auch nochmal sagen, das hat der Reggio eben auch schon mal angesprochen, als er gesagt hat, dass Hip-Hop auch sehr ego-basiert ist oder das Ego da sehr krass im Raum steht und dass einfach viele Rapper diese Einstellung haben, ja, okay, ich bin der Krasseste und was alle anderen machen, ist mir egal. Also da ist weniger so dieser Wille überhaupt mal untereinander zu connecten, als das vielleicht in anderen Musikszenen ist. Du meinst, es liegt in der Natur der Sache, weil es sind alles von innen behaarte Männer? Nicht unbedingt, weil mittlerweile ist es ja auch nicht mehr so nur von Männern dominiert und so. Mittlerweile ist ja Rap auch eher schon zu Popmusik geworden. Alle jungen Leute hören das nur noch, Playlists rauf und runter und dementsprechend ist es auch vielfältig. Also überall taucht jemand auf und macht ganz verschiedene Sachen. Aber ja, vielleicht kommt das doch, wie du gesagt hast, noch so von früher, dass es schon ein wenig in der Natur der Sache liegt, dass man
ja, gegen die anderen schon vom Prinzip ist, wie das auch beim Punk ist oder so, halt in diese Richtung. Okay, die Frage, die ich, weil ich immer geguckt habe, wo gibt es Hip-Hop-Veranstaltungen, und ich habe auch, weil ich kenne die Leute, die die Butch Cup machen oder auch für andere Clubveranstalter in Frankfurt, und die haben mir alle gesagt, naja, also die Szene löscht sich manchmal auch selber aus, weil du willst ein geiles Konzert veranstalten, hast die geilsten Acts am Start und dann hat die Crowd nichts anderes zu tun, als irgendwie den Laden auseinanderzunehmen, weil es einfach Prügeleien gibt und so. Inwieweit gibt es, also spielt Gewalt thematisch im Rap und Hip-Hop immer noch eine Rolle? Ich glaube, das, das ist eine Frage für mich eindeutig. nee, also ich würde sagen, natürlich spielt das mehr eine Rolle als woanders. Man muss gerade sagen, dadurch, dass ja Rap, haben wir schon festgestellt, eher sich auch zur Popkultur entwickelt hat, werden natürlich viele Motive einfach aufgegriffen von Leuten, die dann natürlich immer stattgefunden haben, aber jetzt natürlich umso mehr stattfinden, weil die Leute halt das machen, was gerade bekannt ist. Und dann machen halt viele Rappen über Gewalt, obwohl die damit auch wirklich wahrscheinlich gar nichts zu tun haben. Also man muss das immer ein bisschen gliedern, aber natürlich, da sind viele Leute, die auch gewaltaffin sind bei den Texten. Das ist ja logisch, das geht ja auch schon immer so, dass da irgendwie Gewalt und Drogen eine Rolle spielen. Und da gibt es natürlich auch immer Leute, die das dann übertreiben und halt ja nicht den... das Ganze insofern nicht verstehen, dass die dann hier Sachen kaputt machen von den Leuten, wo die ja supported werden von. Also das ist natürlich immer schade. Aber ich würde meinen, ja, gerade weil es da nicht mehr so eine Szene gibt, weil es jetzt so eine Popkultur ist, muss man das immer gliedern. Viele reden dann immer sehr viel, ohne irgendwas damit zu tun zu haben. Einfach nur, weil sie gern Rapper wären, weil sie gern berühmt werden. Und das ist auf jeden Fall nicht unser Ansatz. Ihr habt jetzt drei Acts kennengelernt. Einige kanntet ihr schon heute Abend, weil ich habe vorhin schon gesagt, es ist mir echt aufgefallen, das fand ich richtig geil, dass ihr euch alle gegenseitig beim Soundcheck gefeiert habt und so. Könnte sich daraus auch längerfristig eine Freundschaft entwickeln, dass man auch also miteinander in der eigenen Region Veranstaltungen macht oder irgendwie, um das alles so ein bisschen dann noch auszuweiten? Ja, ich denke, das ist klar der Spirit von der Sache hier. Und ich denke, dass auch alle da mitziehen würden. Wir sind da offen. Ja, und das ist genau das Ding, was hier passieren soll, ne? Dass man sich connectet und auch Zuverlässigkeit abcheckt, weil das ist eine wichtige Rolle bei sowas. Und wenn man sieht, wer hier am Start ist, so, die sind zuverlässig und die haben Bock, und dann kann man die auch mitziehen. So. Man muss noch sagen, wir sind dankbar für alles, was in so einem Rahmen passiert. Also wir sind da immer offen für. Wir haben in keinerlei Star-Allüren oder so, dass wir sagen, wir wollen jetzt irgendwo spielen. Wir sind froh über so Ereignisse und wenn Leute an einem Strang ziehen. Und danke für die Organisation. Also ja, riesen Dank. Letzte Frage, weil ich habe ja gelesen, zwei Studioalben, verschiedene Single-Veröffentlichungen, Video-Veröffentlichungen. Seid ihr gerade dabei, ein neues Rezept zusammenzustellen, und wird ein neues Album oder eine Single oder ein Video geboren? Ja, das wird stetig geboren auf jeden Fall. Aber es sind halt mittlerweile so viele Projekte manchmal, dass man immer gucken muss, wen priorisieren wir jetzt. So, also demnächst kommt auf jeden Fall von mir und den Sizes, also das Sizes und Soap Album wird kommen. Da sind wir auch schon an Videoproduktionen dran. Und sonst haben wir immer am 24. Dezember ein Album gedroppt als Booth Brothers, als kleines Geschenk. Ja. Und dieses Jahr wird das wahrscheinlich nicht passieren, aber wir haben uns einen Adventskalender überlegt. Wow. Also wird es Lost, Songs. Genau, also Lost Tracks, halt Demos, die, wo wir merken, da wird nichts mehr draus, aber wohin damit? Idee. Ja. Das ist eine schöne Idee. Dann gibt es jeden Tag einen neuen Track. Konzerte im Sommer, weil jetzt nach Corona geht ja alles wieder los. Morgen. Ja, morgen. Morgen sind wir in Marburg im Schlosspark um 17 Uhr. Jugendfestival. Das wird was Neues. Ja, das wird cool. Und danach sind wir im Q in Marburg. Das ist ein Club. Also ein Club, eine Bar. In Marburg gibt es keine Clubs. Aber es ist eine Bar, wo wir spielen. Ja. Gibt es das Francis nicht in Marburg? Nee. Das Francis, warte, was war das denn? Das Francis, ich kenne den Namen noch. Okay, alles klar. Okay, es ist alt, es ist komplett oldschool, Entschuldigung. Aber Jungs, ich danke euch für diesen kleinen Einblick in das Boost Brothers Universum, und ich wünsche euch auf jeden Fall viel Erfolg und vor allen Dingen viel Spaß auch bei diesem Konzert heute Abend. Danke, dass ihr da seid. Ein Riesenapplaus für die Boost Brothers! Danke, dass wir hier sein können. Danke für die Einladung.